heute gemacht? Ja, also ich muss sagen, das ist ja heute der erste richtige Segeltag gewesen und die Crew hat sich hervorragend geschlagen. Ja. Kann ich nicht anders sagen. Ich bin froh, dass wir in den ersten Tagen immer nicht so viel Wind haben. Da haben sie Zeit, sich einzuspielen und das hat super gut geklappt heute. Wir haben ein paar schwierige Situationen gehabt. Gewitter ist, also ist das Unglücklichste, was einem passieren kann. Sag mal, Marco. Sturm, ja, genau, Gewittersturm wohl. Der Skipper wurde heute unter Spannung gesetzt, ja, der hat schon gezittert vor Angst heute. Und, aber ansonsten ein guter Tag. Ich denke, jetzt scheint auch wieder die Sonne. Und Toll, dass wir jetzt hier abends im Hafen weiter so. Prost. Danke.